Lofiel. Lofiel bedeutet Engel der Schönheit oder auch die Schönheit Gottes. El heißt Gott und Lofi heißt Schönheit. Lofiel gehört zu der himmlischen Energie des Erzengels Jophiel. J-O-P-H-I-E-L. Lofiel verbindet dich mit der Schönheit, mit deiner inneren Schönheit und der Schönheit überall. Indem du dich mit Schönheit umgibst, spürst du die Gegenwart Gottes. Im Yoga heißt es, Gott ist Satyam Shivam Sundaram. Gott ist Liebe, Wahrheit und Schönheit. Und Lofiel steht für die Gegenwart des Göttlichen in allem Schönen. Öffne dich immer wieder für Schönheit. Die Schönheit des Himmels, die Schönheit der Blumen, die Schönheit der Bäume, die Schönheit der Menschen. Die Schönheit in deinem Partner, deiner Partnerin, in deinem Kind. Lofiel bedeutet, in der Schönheit ist Gott erfahrbar. Du bist Gott ein Kurzer. Meine Frau heißt es, Gott war game.